Hey zusammen und willkommen zu einer neuen Runde Battlefield 3 mit dem Demo. Hallo zusammen. Und wir spielen jetzt Conquest Large auf Operation Firestorm. Ich glaube Ein nicht mal Conquest Large. Ja, Conquest, Egal. Stimmt. Die Runde hat schon vor kurzem angefangen, wie ihr seht, 0:4 und 0:3, also optimaler Start. Ja, da ist ja ein Tank. Ich glaube, wir sollten raus. Ups. Wer ist jetzt gekommen? Der Jörg. Ja nun, warum sind wir echt in Channel-Aufnahme? Was hat er gemacht? Ich bin wieder raus. So. Da kommt jetzt auch gerade einer. Ja, er ist da raufgelaufen. Ich gehe nicht nachher. So, Hanne. Gehen wir zu B. Ich würde jetzt gleich C einnehmen noch. Nein, das ist der Tank nicht mehr der. Mal. Ja, aber was willst du jetzt einnehmen? Ah, Der, ja, ich kann ihn kaputt machen. Ja, der macht ihn kaputt. Ich bin dran. Ich kann jetzt gerade als Medic nicht sehr viel machen. So, sie sind ausgestiegen. Oh ja, 23. Ja, sie sind draussen. Hilfe bei Fahrzeugzerstörung 42. Ja, sie sind da hinten. Gut, Hanne. Nein, nicht da. Ja, Han. Fuck. Nein, noch einer. Kit. Ah, Nein. Scheiße. I was there. So eine coole Doc-Tag. Ja, das ist, wenn du auf Ich weiss, wenn du auf BF3 BF3-Seite bist. Oder, nee, Lol, warum bin ich jetzt hier gespawnt? Kannst du schon, wenn, wo bist Ich bin 10. du? Ah, der Chinge. Jo. No. Chi mai del Erebo, wir singen jetzt in der Schule so eine blöde Oper und das passt da einfach. Schon. Was singst du nicht gerne Oper, hä? Das ist das Coolste, was ich je gegeben. Komm B. Easy. Komm B, Mann. Oder bin voll zu dir Boss. einfach. Nein, komm B. Nein, ich komme da, Mann. Weißt du, wir könnten nicht Englisch singen, nein, wir singen irgendwie ein bisschen etwas Komisches, und dann Italienisch, dann Portugiesisch. Ha! Da ist der Tank, pass auf. Ja, ich hab's gerade gesehen. Er hat mich gesehen, glaub. Ja, er hat dich gesehen. Und sie sind oben auf dem Haus. So, jetzt fährt er hinterher und jetzt kann ich raufklettern hier. Ich probiere, auf der anderen Seite raufzukommen. Was, der ist nicht tot? Das wollte ich schon sagen. So, hat's da noch? Nein. Komm, rauf. Doch, da ist noch einer, warte. Wo? Oh, Ah, nein. Nice. Warum hat der mich nicht gesehen? Und warum habe ich ihn nicht Ja, der gesehen? ist da hier gelegen, so Sniper. Oh, Habla. Aber. Nein, eben nicht. Oh shit. Ich bin tot. Ja. So, was Ja. Ich komme Pionier. Oh nein, jetzt hat die andere wieder belebt. Ah! Jetzt riskiere ich schon mein Leben und dann bringt sie mal. Okay, der Tank ist da immer noch am Rumragen. Ja. What the fuck? Was hat jetzt der bitte schon gemacht? Bist. Ah ne, jetzt kommt noch Heli. Ich will. Oh, da! Das ist ein Gegner. Okay. Gut. Hase. Hase. Noodleplay 07 has performed the double kill. Ist das nicht toll? Das habe ich. Double Kill. Double Kill. Und Wollen wir noch bleiben? Seit dem Oder soll Start ich habe ich jetzt ein anmarkieren? 8:1, gell? Ja, anmarkieren würde ich sagen. Nein, das kann ich gar nicht. Ah doch. Jetzt kommt der gerade wieder irgendwo so ein Maschineli. Entweder Heli oder Tank. Ja, Heli kommt schon. Lol. Jetzt wäre fast ein Jet in mich reingeflogen. Ein leerer. Leerer gut. Ja, da haben wir den Gegner hier. Spaß 12! Ja gut, logisch Instant Kill, aber trotzdem. Lol. 44 Zielfernrohr. Nimm ihn. Sonst haben die für nichts wieder bei. Ja, ist nicht gegangen. Demo! Ja, sorry, ich hab Demo! geschossen. Der andere. Der Mensch, der hat Angst, guten Aimbot. 44er Magnum halt. Beste Waffe ever. Ja, er hat Spaß gehabt, aber es ja, Mehr hat er mit egal. der 44er genommen. Aha, easy. Nee, er ist so. So, aber den gehen wir jetzt holen, würde ich sagen. Ah ja, ihr seht, ich spiele ausnahmsweise mal nicht mit der MP7. Eine riesengroße Abwechslung. Wow. Chat. Chatlag. Ja, jetzt wird es schon eingenommen, jetzt verlieren wir 10, toll. Ja, aber sie kommen auch als erstes wieder zu an. Komm mal. Da mal. Ja. Moment. Da Ich ist kumpe schon sogar wieder für dich. Gegner irgendwo. Warte. Wo? Das hat mich nur gedünkt, auch nicht. Oh. Au, hinter dir, hinter dir. Ah, Lol. Warte, ja, ein kleiner Lag. So, da sind wir wieder. Okay, wir sind doch noch nicht da. So, jetzt sind wir wieder da. Bloods Fraps hat wieder das Gefühl gehabt, es müsse mein PC zum Lagen bringen. Und es hat immer noch nicht aufgehört, aber der hat nicht viel verpasst, der Damu ist gestorben. Das ist ja ziemlich gewöhnlich, von dem her. Oh, ich habe noch einen gekillt. Ah, der hat noch einen gekillt. Ja, toll. Weißt du, immer konstant und dann plötzlich so etwas. Sorry für die Lags, aber irgendwie kann ich das halt nicht instant removen. Oh, ich brauche hure geile Wörter, gell? Und ja. Jetzt scheint es aber wieder zu gehen. Leben wir hier echt nicht ein bisschen gefährlich? Hier kommen sicher die Tanks an, ist schon einer dort. Ja, Hitmarker. Okay, ich mache mich parat für wenn sie aussteigen. Ah, jetzt kommt der Heli. Oh. Andere. Kill him! Ja, du schiessest nicht jetzt nicht mehr ab. Lass mich einfach so im Stich, das finde ich jetzt gar nicht nett von dir. Ja, warte, da ist alles voll Leute. Kimai. Ey, ich muss mir im Fall neue Grafikkarten kaufen, wenn ich will, dass BF3 auf meinem, BF4 auf meinem PC läuft. Wobei, ich weiss gar nicht, ob es wirklich viel mehr Specs braucht. Ich bin eben nicht so sicher. Ups, der ist immer noch dort. Grafik bis jetzt gesehen, nicht wahnsinnig. Jetzt habe ich mich gerade verraten über das Urgenie. Bist du noch am Abschießen? Ja, aber Und, funktioniert's? Ja, bis jetzt schon, aber er fährt weg. Jetzt habe ich keine Munition mehr. Zum ihn abschießen. Von wo sind jetzt die Schüsse gekommen? Aber Gehen wir er gescheiter brennt mal jetzt rein. den runter, er brennt jetzt den runter. Ja, jetzt hat er mich. Wo bist du? Längt's mir? Ja, beim Tank. Ah, das längt mir auch nicht. Mir wird nicht. Warte, Oh, warte, bleib. Nein, Nein. dann komm ich als Nein, Pionier für. Okay. Ich bin eh grad ziemlich Ah, ich höre schon einen anderen Tank wieder. Ist auch immer noch der gleiche. Ja, ich meine, wieder ein Tank. Ups, da ist ein Gegner. Ja, Da kennen wir vorne da? ist ein Tank. Ja. Und tot. Und Lag! So. Blöde Pilze. Jetzt kommt Heli. Gehen wir zu A. Ich denke, die kommen. Oh. Ja. LOL? Wie hätte das jetzt Da können ist gleich sein? noch Tank. Ja, aber da ist einer am A rein. Ja. Der Tank hat mich noch. Ja, nicht auf dich gelassen, das tut mir leid. Fuck. Es haben wir gerade einfach mein Game minimiert. Bullshit ist das. Shit. Fliegst du wieder über A, am besten. So, Ja. Lol. Spaß 12. Ah, jetzt habe ich Ja, schon der falsch hat gesehen im Killfeed. Hä? Das könnte schon sein, er hat rausgesniped. Ja, mit der Spaß 12 hat er mich rausgesniped. Ja, das Lagermunition. Ja, okay, stimmt. Das ist der grösste Scheiß, was. Hey, machen wir ein bisschen Panzer übermacht. Ah, nein, du bist der. Ich komme mal mit dem. Okay, A wird ziemlich heftig eingenommen. Es sind auch recht viele Gegner da. Ja, sie können nur einnehmen, von dem her. Sie sind, glaube ich, auf dem Dach, wenn ich mich nicht täusche. Ja, auf dem Dach. Wo kommt man hier genau rauf? What the fuck ist jetzt gelaufen? Der hat mich hure schnell genommen. Achtung, ein feindlicher Panzer ist zu euch unterwegs. Ah. Es hat homoerotisch anziehlich tönt, oder wie sagt man das? Es hat scheiße tönt, sagt man dem. Gut, was Nein. ist? Darfst du jetzt aber auch wieder nicht gleichsetzen, sonst fühlen sie sich wieder beleidigt. Ja, geil, verrat uns doch noch grad. Ja. Ich spiele gerne mit offenen Karten. So, Ich tu jetzt da anderen oben ihre kann ich Medikits zerstören. Ich will die Gegner sehen, ich will nicht nur blöde Tanks. Easy, gehen wir an. Ja, wir gehen an, Mann. Wir gehen an, gehen Deutsch lernen. Ki Meidel Remo. Ja, Kampf und Bike. Und down. Oh. Was? Der MC Kleinkeks. Der ist blöd im Fall. Hure Beleidigung, gell? Yo, ich lege jetzt meine Gangsterbrille an. Mal schauen, wenn ich mit unscharf. Also, es ist nicht meine, die vom Bär. Mal schauen, wenn ich sehe, unscharf. Wow! Siehst du überhaupt nicht. Mal, ich muss ein bisschen näher an den Bildschirm hergehen, dann sehe ich wieder. Dann ist der Bildschirm noch grösser. Siehst du so 1 cm vor dem Bildschirm so. Ah, aber er ist krank, Mann. Das ist ein Tank. Verrat uns nicht, gell? So, Mensch. Und er ist tot. Ach, warte schnell, ich muss die Brille abziehen. So. Brille weg, alles weg. Oder so. Geht das Sprichwort so? Glaub nicht, oder? Hey, lass mich durch. Ma, blödes Heli-Wrack. Da ist noch der Tank. LOL! Bam, Op. will ich mal sagen. Wo ist der Sniper? So Nein, man nah hat am Base. Sniper. Ja, gell. Wir sind so schlimm beim Base Rapen. Es geht. Ja, sie kommen. Ah, nein, sie wieder rein. Oh, Scheiße. Ah, hier kann man nicht durch, das ist nicht WCOD. Zum Glück ist es nicht Zum Glück. WCOD. Ja, sonst würde ich definitiv Battlefield nicht spielen. Ja, du spielst ja auch nicht COD, gell? Ja, ich finde es ja so gut. Ja, warum? Warum kaufst du es denn? Ja, aber auch nicht gewusst, wie es ist. Ja. Es hat mal so Ja, Gratisphase gegeben. Ich hab's mal ein bisschen gespielt, aber dann ist es noch witzig gewesen. Nein, Achtung, es Tank ist ja kommt. im Prinzip gar nicht so schlecht, aber Ich sollte mal Pionier-Kit Ich bin näher auflesen. Ja, okay. Du bist am Arsch, kurz gesagt. Oh, warum schießt du auf mich, wenn du gerade? Ich bin hure gut versteckt. Jetzt musst du schauen. Trolle, jede Typ. Kapo-Bike, Kapo-Bike. Und Scheiße. Ja, Ja, warte, Hanne, ich komme dich ist kaputt. Nein! Nein! Ah Mann, jetzt sollte ich wohl Held sein. Das wäre jetzt aber wirklich cool gewesen. Aber ich habe den Panzer zerstört. Warte schnell Ich muss schauen. das mit dem Reparieren. Ja. Demo am Heli fliegen, jetzt könnt ihr das alle mal Lol. schauen, wie flach und gescheit das. So, gehen wir mal ein bisschen runter. Genau. Demo. Jetzt gehen wir auf 10. Raus! So, machen wir das. Weißt du, du solltest vielleicht zuerst sagen, raus, bevor du ihn abstürzen. Ich hab gesagt, raus, dann hab ich Sturzflug gewartet, dann bin raus! ich- Soll ich auch Pio kommen oder Ja, soll ich tu dich doch. wiederbeleben? Albe. Ja, beides gut. Ja, komm her. Ich fand das schon mal geil an. Ja, es ist ziemlich. Da ist gerade einer oben dran. Wo? Was Hier oben? bist du? Da! Warte, Fabi, du musst mir Rücken decken. Er ist gerade hier. Genau da. Wo genau da? Oben drauf, oben drauf. Noch weiter oben. Jetzt ist er ganz runtergekumpelt. Wirklich, ist er nicht mehr oben? Noch wieder. Nein, da. Was, ich sehe dich eben gar nicht. Irgendwie bist du gar nicht. Da, zum Leiter oben, oben, Leiter. Nein, Ja, da jetzt bist du bin ich gar auch nicht. eh tot. Ah, bist du raufgelaufen, um ihn zu killen? Ja. Aber jetzt ist er runtergekumpelt. Weißt du, was cool wäre? Ah, auf das Rohr kumpen. Oder so. Wir sind am Gewinnen, weil wir Boss sind. Also beziehungsweise unser Team, nicht mehr. Ja, unser Team. Und mein PC ist der grösste Boss. Oh, da So, ist das Medikit gut. versteckt. Ah, jetzt muss ich dann wieder so viel zusammenschneiden. Ist doch behindert. Nicht Ja, bei mir behindert. tut's Darf man tut's nicht. ging alles auseinander. Ja, noch irgendwie 1.4.7 oder so Version oder was auch immer. Einfach die, Von die was? noch tut zerstückeln. Aha. Die tut's immer zerstückeln, die Aufnahme, das scheisst so an. Ja, ich meine, wenn du es legal gekauft hast, kannst du doch einfach updaten. Oder nicht? Ja, weißt du, ich bin einfach ein bisschen zu faul, aber es geht noch ein bisschen lang. Lol. Viper, kannst du mich kurz. Kannst du mein Kit auflesen und mir reviven, merci. Oh, der Viper ist euch am Raper. Ja. Viper. Nein, wir haben noch einen mit. Nein, aber mit welcher Waffe? Mit der K40. Sie ist nicht OP oder so, die Waffe. Ah, Also, M16A4. Ja. Ja, die ist die Ja. moderateste und ausgewogen. Kann ich da unten durchfliegen? Ist das möglich? Warte. Ja, probier. Ja, ey. Das schaffst. Ein Boss. Oh. Ah, shit, jetzt müssen wir auf C wieder. Dort kommen sie mit den Kerli. Kannst Soll du ich jetzt C? Warte, ich probiere es noch. Jetzt bin ich schön auf dem Highway, also mich Jetzt habe ich. Jeder gesehen. Nein, rauf. Da. Tu noch ein bisschen kreisen, so AC-130 mäßig. Kann ich noch ein bisschen runterschiessen. Wie kreisen da AC100? So. Von hier kannst du, oder? Ah, so ringsum, ja. Dum, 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 dum. Wir haben gewonnen, weil wir Bosse sind. Ich würde sagen 3 zu 15. So geil. Bis zum nächsten Mal. Hoffentlich ohne Lex. Tschüss. Tschüss.